Saßen spät drei junge Mädchen, schnurren ging ihr Spinnerädchen, redet eine von den dreien: Ach, könnt ich doch Zarin sein, für die ganze weite Welt hätt ich selbst ein Fest bestellt. Sprach die zweite von den dreien: Schwester, könnt ich Zarin sein, aller Welt mit eigner Hand web ich feine Leinewand. Sprach die jüngste von den dreien: Kam ein Zar, um mich zu freien, schenk ich ihm auf seinen Thron einen rechten Heldensohn. Kaum der Wunsch gesprochen ward, als die Türe leise knarrt, zu den Mädchen, zu den dreien, tritt der Zar des Landes ein. Draußen stand er bei dem Reden, hört die Wünsche einer jeden, was die Jüngste grad gesagt, hat am meisten ihm behagt. Sagt der Zar: Grüß dir, der Schönen, dich will ich zu Zarin nehmen, und bis zum September schon schenk mir einen Heldensohn. Aber ihr beiden andern, macht euch auf, mit uns zu wandern. Bei der Schwester soll ihr bleiben, was ihr wünscht, das soll ihr treiben. Eine soll als Köchin leben und die andere Leihwand weben. Die drei Mädchen, wie sie waren, folgten zum Palast dem Zaren. Gleich am Abend ward die Braut ihm als Zarin angetraut. Zar Sultan im Kreis der Gäste, mit der Zarin saß beim Feste. Drauf die Ehrengäste schreiten und das Hochzeitsbett bereiten. Fein geschnitzt aus Elfenbein und man ließ das Paar allein. Weberin und Köchin einen, sich ihr Schicksal zu beweinen, und es einen sich die beiden, ihre Herren zu beneiden. Doch das junge Zarenpaar machte sein Versprechen wahr, eh die Hochzeitsnacht vergangen, war der Heldensohn empfangen. Zu derselben Zeit gab's Krieg.
Zar Sultan sein Ros bestieg, bat die Zaren, sich zu wahren, ihm zuliebe vor Gefahren. Und indes er ferne Wald, stark vom Kampf zu Kampf eilt, mit den rauen Kriegsgenossen ist die Kindesfrist verflossen, und Gott schenkt ihm einen Sohn, elendlang geboren schon. Ihren Sprössling pflegt die Zarin, wie ihr Junges pflegt die Ahrin. Einen Boten, einen Raschen, schick sie froh zu überraschen, ihren Zaren. Doch die beiden Schwestern, die ihr Glück beneiden, mit der Base Barbarieche, sinnen sie auf arge Schliche, fangen ab den ersten Boten, den die Zaren selbst entboten. Senden einen anderen fort, mit der Botschaft Wort für Wort. Deine Zarin hat geboren, doch Gott weiß, was dir erkoren. Es ist kein Spross für deinen Thron, keine Tochter und kein Sohn. Es ist nicht Frosch und ist nicht Maus, sieht fast wie ein Untier aus. Wie die Botschaft ihm gekommen und der Zar den Sinn vernommen, ward er zornig und es drohten seine Worte tot dem Boten. Doch das Töten unterblieb, und der Zar zur Antwort schrieb: Schweig jetzt still von der Geschichte, bis ich selber seh und richte. Mit der Schrift auf schnellem Ros kehrt der Bote heim zum Schloss.
Doch der bösen Schwester Neid schuf der Zarin neues Leid. Mit der Base Barbarieche sahnen sie auf arge Schliche, machten erst den Buten trunken, bis er tief in Schlaf versunken, nähten in sein Brustgewand einen Brief von ihrer Hand. Als der Bote dann erwacht, ward die Botschaft überbracht. Zar Sultan an die Bojaren: Was geschehen habe ich erfahren, drum die Zaren und ihr Kind, sollt ihr beide, wie sie sind, als sofort ins Meer versenken, sie im Wasser still ertränken. Trauren folgten die Bojaren dem gefälschten Brief des Zaren, drangen zu der Zaren Schmach, nächtlich in ihr Schlaf gemacht, lasen ihr mit lauter Stimme, was der Zar in seinem Grimme anbefohlen in ein Fass, wurden ohne Unterlass Kind und Mutter eingesteckt, und das Fass ward zugedeckt, dicht verstopft mit Werg und Teer und gerollt ins blaue Meer. Glänzt der Himmel sternenhelle, rauscht im Meer die dunkle Welle, Wolken ziehen am Himmel schwer, und das Fass schwimmt auf dem Meer, klagt die Zarin in dem Fass, jammert ohne Unterlass. Doch ihr Kind wächst wunderbar, nicht bloß täglich, stündlich gar, und indes die Mutter klagt, singt das Kind im Fast und sagt: Ach du Welle, Meereswelle, wie du plätscherst frei und helle, keinen Zwang noch Fesseln fühlend, bald das Meergestein umspülend, bald ans hohe Ufer schlagend, mastenhohe Schiffe tragend. O, erlös uns unserer Bande, trag uns hin zum festen Lande. Und die Welle hört das Wort, trägt das Fass zum Ufer fort, lässt es sanft am Strande nieder, gleitet dann zum Meere wieder. Kind und Mutter sind gerettet, sind auf festem Land gebettet, aber wer macht jetzt die zwei aus der Haft des Fasses frei? Auf den Füßen steht das Kind, mit dem Köpfchen präst es lind, an den Buden ihre Tonne, mach ein Fenster für die Sonne, sprach er, brach den Buden aus und verließ das enge Haus. Frei sind Sohn und Mutter beide, sehn sich um in großer Freude, steigt vom Strand ein Hügel auf, eine Eiche steht darauf, denkt der Sohn, ein Abendbrot tut uns jetzt vor allem Not, doch wo find ich Speise, spricht er.
Einen Zweig vom Baume bricht er, biegt den Zweig zu einem Bogen, hat die Schnur schnell abgezogen, seinem Kreuz mit fester Hand, sie dem Bogen aufgespannt, kleine Zweiglein dann in Eile, zugespitzt als scharfe Pfeile, und er sucht am dünnen Hügel, an der Bucht, nach Seegeflügel. Kaum jedoch kam er ans Meer, hört er jemand stöhnt gar sehr, sieht ein Schwann im Schaume bebt, über ihm ein Geier schwebt, und der Schwan schaut bang und seglich, windet sich und zittert kläglich, wild gespreizt hat welch ein Grauen, schon der Geier seine Klauen, doch von dem gespannten Bogen plötzlich kommt ein Pfeil geflogen, in des Geiers Hals sein Blut fährt mit Purpur rings die Flut, und in Todesquell und Grimme schreit er wie mit Menschenstimme, und der Schwan mit Schlagen beißen sucht ihn in die Flut zu reißen, sicher ihn zu töten drauf, tut der Schwan den Schnabel auf, russisch, und mit Menschenton spricht er zu dem Zarensohn. Zarensohn, mich zu erlösen, kamst du von der Macht des Bösen, kannst du jetzt um meinetwillen auch nicht deinen Hunger stillen, ging verloren auch dein Pfeil, Glück wird dir dafür und Heil. Keinen Schwan hast du befreit, eine stolze Königsmaid, und der Geier, der als Ziel deines sichern Schüssel fiel, war ein Zauberer, reicher Lohn, soll dir werden, Zarensohn, deinem Dienst will ich mich weihn, überall dir nahe sein, was du wünschest, will ich tun, doch jetzt geh, dich auszuruhn. Sprach's der Schwan und war entflohn, und die Zaren und der Sohn schliefen ein mit leerem Magen. Aber kaum begann's zu tagen, war der Sohn bereits erwacht. Staunend sieht er über Nacht auf dem weiten öden Strand eine große Stadt erstand, um das weite Häusermeer laufen weiße Mauern her. Goldne Kuppeln sieht er blitzen, Klöster, Kirchen, Turmesspitzen, weckt der Sohn die Mutter, oh, wer wird sie des Anblicks froh? Komm und lass der Stadt uns nahen, ruft er, Wunder tut mein Schwan, und sie gehen mit schnellen Schritten, haben kaum das Tor durchschritten, hören sie von allen Seiten feierliches Glockenläuten. Mit Gesang auf allen Wegen wallt das Volk dem Paar entgegen, durch die festgeschmückten Scharen goldne Hofkarossen fahren, und das Volk von nah und fern ruft Hurra dem neuen Herrn, und man setzt dem Zarensohne auf das Haupt die Fürstenkrone, da die Mutter eingewilligt und des Volkes Wahl gebilligt, herrscht im Land der Zarensohn und man nennt ihn Fürst Gwydon. Weht der Wind vom Meere her, treibt ein Schifflein auf dem Meer, das die Segel ausgebreitet, leicht und schnell die Flut durchgleitet. Plötzlich
Plötzlich ruft das Schiffsvolk laut, welch ein Wunder, kommt und schaut, auf dem alten Inselland eine neue Stadt erstand, stolz gebaut, mit Türmen, Zinnen, goldene Kuppeln blitzen drinnen, ein Kanonenschuss vom Walle grüßt das Schiff zur Fürstenhalte, führt man bald die fremden Gäste, unbewirtet sie aufs Beste. Fürst Gwydon hebt an zu fragen, welcher Wind sie hergetragen, was der Reisezweck und Ziel und noch anderer Fragen fiel. Sprachen sie, mit Pelzwerkwaren haben wir die Welt durchfahren, führten Fuchs und Zobel aus, und jetzt kehren wir nach Haus. Ostwärts führt uns unserer Bahn, und beim Inselland Bujan in das Reich Saltans zu fahren, des berühmten mächtigen Zaren. Sprach der Fürst, ein guter Stern führe euch, ihr lieben Herrn, durch den weiten Ozean bis zum mächtigen Zar Saltan, sollt ihm meinen Gruß bestellen. Weiter zogen die Gesellen, doch das Herz von Kummer schwer ging der Fürst zum blauen Meer. Siehe, durch die blauen Wogen kommt der weise Schwan gezogen. Sei gegrüßt, mein Fürst, warum wandelst du so trüb und stumm? Sprich, was ist dir angetan? So den Fürsten fragt der Schwan. Trüb der Fürst dem Schwan entgegen, ist kein Unglück mir begegnet, und doch traurig ist mein Sinn, zu dem Vater zieht's mich hin. Drauf der Schwan, wünschst du nicht mehr, folg dem Schiffe übers Meer, fliege hin zu deinem Glücke, nimm Gestalt an einer Mücke. Und der Schwan bewegt die Schwingen, dass die Wellen hoch aufspringen, übers Ufer springen sie, Fürst Gwydon verschlingen sie, der ins Meer bis übers Ohr kommt und als Mücke dann hervorkommt. Und die Mücke schwirrt einher, fliegt zum Schiffe übers Meer, sucht in einer Spalte dort einen sichern Zufluchtsort. Lustig weht und pfeift der Wind, und das Schifflein fliegt geschwind, fliegt vom Inselland Bujan zu dem Reich des Zaren Saltan, und das heiße sehnte Land taucht empor am Himmelsrand. Schon am Ufer sind die Gäste, Zar Saltan lädt sie zum Feste, und es fliegt die Mücke klein ihnen nach ins Schloss hinein. Auf dem goldenen Herrschenthrone sitzt Saltan mit goldener Krone, finster seine Augen blitzen, Weberin und Köchin sitzen ihm zu Füßen, und als dritter Barbarieche in der Mitte sehen scharf auf sein Gesicht, hören eifrig, was er spricht. Da der Zar das Wort genommen, liebe Gäste, seid willkommen, sagt mir doch, wo kommt ihr her? Wart ihr lange auf dem Meer und jenseits des Meers, wie war es? Saht ihr dort viel Wunderbares? Und der Schiffsherr sprach zum Zaren, haben alle Welt umfahren, jenseits auch der Meeresflut, ist es schön und lebt sich's gut, doch das größte Wunder sahen wir im blauen Ozean, ragte aus den Fluten Weiland, nackt und kalt ein Felseneiland, nichts wuchs da als eine Eiche, jetzt steht eine wunderreiche, große, schöne Stadt am Meer, Gärten liegen ringsumher, im Palast auf goldenem Thron sitzt der Herrscher Fürst Gwydon, der uns auftrug, als wir gingen, seine Grüße dir zu bringen. Staunend sprach der mächtige Zar zu den Schiffen, spricht ihr wahr, willig, lässt mich Gott am Leben, selbst zum Fürsten mich begeben. Weberin und Köchin sinnen, zu verhindern das Beginnen, Zar Saltans mit Barbarieche sinnen sie auf arge Schliche. Eine von dem Schwesternpaar spöttisch ruft, warum nicht gar nachzulaufen solchem Plunder? Ich weiß ein viel größeres Wunder.
Fern am grünen Waldessaum, unter einem Tannenbaum, sitzt ein Eichhorn, singt und knackt Nüsse zu den Liedchens Takt. Nüsse gar nicht zu bezahlen, ganz von Golde sind die Schalen. Jeder Kern ist ein Smaragd, es ist ein Wunder, wie gesagt. Zar Sultan erstaunte höchlich, dass ein solches Wunder möglich, doch die Mücke Zorne picht, in das Aug die Mümme sticht, dass sie sich vor Schmerzen windet, um am rechten Aug erblindet. Diener, Base, Schwester sprangen, auf das kleine Tier zu fangen. Warte du, wir wollen dich! Doch die Mücke rettet sich, schnell durchs Fenster fliegt hinaus, übers blaue Meer nach Haus. Fürst Gwydion geht spähend wieder, an dem Strande auf und nieder. Sieh, durch die dunklen Wogen kommt der weise Schwan gezogen. Sei gegrüßt, mein Fürst, warum wandelst du so trüb und stumm? Sprich, was ist dir angetan? So den Fürsten fragt der Schwan. Und der Fürst zur Antwort sagt, nur ein Wunsch ist, der mich plagt, eines großen Wunders gern, macht ich mich durch dich zum Herrn, fern am grünen Waldessaum, unter einem Tannenbaum, sitzt ein Eichhorn, singt und knackt, Nüsse zu des Liedchens Takt, Nüsse gar nicht zu bezahlen, ganz von Golde sind die Schalen, jeder Kern ist ein Smaragd, wenn es wahr ist, was man sagt. Drauf der Schwan, ist es nicht weiter, was dich plagt, mein Fürst, sei heiter. Jener Wundermeer ist richtig, doch dein Gram darob ist nichtig, denn das Wunder kommt von mir und in Freuden schenk ich's dir. Voll von seinem neuen Glück kehrt der Fürst zum Schloss zurück. Auf des Hofes breitem Raum steht ein schöner Tannenbaum. Sieht der Fürst das Eichhörn sitzen, sieht die goldenen Nüsse blitzen, sieht es vor sich auf zwei Seiten Gold und Edelsteine breiten, hört es dabei pfeifen, singen und des Eichhörns Lieder klingen. Weit im Hofe auf und nieder, laut vor allem Volke wieder, hoch erstaunte Fürst Gwydion, und er rief im Jubelton: Dank dir, Schwan, du machst mich reich. Und er ließ dem Eichhorn gleich ein kristalles Haus bereiten, stellt davor zu beiden Seiten Wachen, und ein Schreiber muss schriftlich zählen jeder Nuss, dass des Eichhorns Ruhm und Ehre und des Fürsten Schatz sich mehre. Weht der Wind vom Meere her, treibt ein Schifflein auf dem Meer, das die Segel ausgebreitet, leicht und schnell die Flut durchgleitet. Zu der steilen Insel schwimmt es, seinen Lauf zum Hafen nimmt es, als der Schuss vom Wal erschallt. Macht das Schiff im Hafen Halt, ladet man der Schiffer alle gastlich ein zur Fürstenhalle. Als das reiche Mahl geendet, sich der Fürst zum Schiffherrn wendet, fragt nach Herkunft, Reiseziel, tut noch anderer Fragen viel. Und er hört zur Antwort sagen, weit hat uns das Meer verschlagen, haben alle Welt durchwandelt, Hengste gar vom Don gehandelt, jetzt zur Heimkehr ist es Zeit, unser Weg führt uns noch weit, nach dem Inselland Bujan, in das Reich des Zahn Sultan. Sprach der Fürst, ein guter Stern, führe euch, ihr lieber Herrn, durch den weiten Ozean, in das Reich des Zahn Sultan. Seid ihr glücklich heimgefahren, grüßt von mir dem mächtigen Zaren. Schiffen sich die Gäste ein, ging der Fürst zum Meer allein. Sieh, durch die blauen Wogen kommt der weise Schwan gezogen. Spricht der Fürst, mich zieht mein Sinn wiederum zur Ferne hin. Wieder ließ der Schwan die Wellen an dem Fürsten hoch aufschnellen, der ins Meer bis übers Ohr kommt und als Fliege dann hervorkommt.
auf dem Schiefbott ihm ein Spalt einen sichern Aufenthalt. Lustig pfeift und weht der Wind, und das Schifflein fliegt geschwind nach dem Inselland Bujan, nach dem Reich des Zahnsultan, und das heiße Sehntelan taucht empor am Himmelsrand. Schon am Ufer sind die Gäste, Zahnsultan lädt sie zum Feste, und es fliegt die Fliege klein ihnen nach ins Schloss hinein. Da der Zar das Wort genommen, liebe Gäste, seid willkommen. Sagt mir doch, wo kommt ihr her? Wart ihr lange auf dem Meer? Und jenseits des Meers, wie war es? Saht ihr dort viel Wunderbares? Und der Schiffherr sprach zum Zaren: Haben alle Welt umfahren, jenseits auch der Meeresflut, ist es schön und lebt sich gut. Doch das größte Wunder sahen wir im blauen Ozean. Eine Insel steigt dort auf, eine Stadt dehnt sich darauf, stolz gebaut mit Türmen, Zinnen, goldene Küppeln blitzen drinnen. Vor dem Schloss auf weitem Raum steht ein hoher Tannenbaum. Im kristallnen Häusern drunter sitzt ein Eichhorn zahm und munter. Und dies Eichhorn singt und knackt Nüsse zu des Liedchens Takt. Nüsse gar nicht zu bezahlen, ganz von Goldne sind die Schalen. Jeder Kern ist ein Smaragd. Krieger, Diener halten wach. Ein besonderer Schreiber muss schriftlich zählen jede Nuss, die es knackt, und von dem Heere wird ihm kriegerische Ehre. Aus den Schalen prägt man Geld und verteilt es in der Welt. Mit den bunten Edelsteinen füllt man Kisten dort und Scheunen. Hütten gibt's dort nicht zu sehen, weit und breit Paläste stehen. In der Burg auf goldenem Thron herrscht der mächtige Fürst Gwydion, der uns auftrug, als wir gingen, seine Grüße dir zu bringen. Staunend sprach der mächtige Zar zu den Schiffern: Sprich dir wahr, willig, lässt mich Gott am Leben, selbst zu Fürsten mich begeben. Weberin und Köchin sinnen, zu verhindern das Beginnen, Zar Sultans mit Barbarieche sinnen sie auf arge Schliche. Spricht die Weberin zum Zar: Nun, was ist da wunderbar, dass ein Eichhörn Nüsse nackt, ganz von Gold und von Smaragd? Ob auch wahr sei, was er spricht, Wunderbares ist es nicht. Ich will dir ein Wunder sagen. Hoch im Meer die Wellen schlagen, brausen, zischen, stürmen, toben, walzen, schäumen sich nach oben. Auf den nackten, öden Strand überschwemmen rings das Land. Plötzlich flammend wie Gewitter springen 33 Ritter aus der Flut in blankem Stahl, junge Riesen allzumal, hochgemut vom stolzer Schöne, auserwählte Heldensöhne, ein gewaltiger Reckenchor, und es führt sie Tschernamor. Solch ein Wunder lässt sich hören, dass es wahr ist, will ich schwören. Und die Gäste schweigen still, da sich niemand zanken will. Zar Sultan erstaunte höchlich, dass ein solches Wunder möglich. Doch die Fliege Zorne picht, in das Aug die Mümme sticht, dass sie sich vor Schmerzen windet und am linken Aug erblindet. Diener, Base, Schwester sprangen auf das kleine Tier zu fangen. Warte nur, wir wollen dich. Doch Gwydion ihm nu entwich durch das Fenster flog hinaus übers blaue Meer nach Haus. Und am Meeresstrande wieder geht er spähend auf und nieder, sieht durch die dunklen Wogen, kommt der weise Schwan gezogen. Sei gegrüßt, mein Fürst, warum wandelst du so trüb und stumm? Sprich, was ist dir angetan? So den Fürsten fragt der Schwan. Und der Fürst zur Antwort sagt: Höre, was mein Herz zernagt, eines großen Wunders gern, macht ich mich durch dich zum Herrn, willst du mir das Wunder sagen? Hoch im Meer die Wellen schlagen, brausen, zischen, stürmen, toben, wälzen, schäumen sich nach oben. Auf den nackten, öden Strand überschwemmen rings das Land. Plötzlich flammend wie Gewitter springen 33 Ritter aus der Flut in blankem Stahl, junge Riesen allzumal.
Hochgemut vom stolzer Schöne, auserwählte Heldensöhne, ein gewaltiger Reckenchor, und es führt Sechanamor. Das ist alles, was dich plagt, jene Wundermeer ist richtig, doch dein Gram darob ist nichtig, denn die Ritter alle sind meine Brüder und geschwind. Kommen sie, wenn ich es will, geh nur heim und warte still. Ging der Fürst getröstet wieder in sein Schloss vom Turme nieder, schaut er, sieht das Meer sich bäumen, übers nackte Ufer schäumen, plötzlich flammend wie Gewitter, springen 33 Ritter aus der Flut in blankem Stahl, junge Riesen allzumal. Paarweiß zieht die stolze Schar, glänzen in schneeweißem Haar, schreitet Sechanamor voran, führt sie zu der Stadt hinan, und vom Turm auf schnellen Füßen seine Gäste zu begrüßen, eilt Gwydon das Volk ihm nach, und der Führer also sprach: Aufs Befehl des Schwans erschienen sind wir, Fürst, um dir zu dienen, deine stolze Stadt zu wahren und zu schützen vor Gefahren. Jeden Tag um diese Stunde steigen wir vom Meeresgrunde künftig auf an dieser Stelle und umschreiten deine Welle. Lass uns nun zurück zum Meer, denn die Erdenluft ist schwer, drückt uns hart, so oft wir landen. Sprach's und allesamt verschwanden. Weht der Wind vom Meere her, treibt ein Schifflein auf dem Meer, das die Segel ausgebreitet, leicht und schnell die Flut durchgleitet, zu der steilen Insel schwimmt es, seinen Lauf zum Hafen nimmt es, als der Schuss vom Wal erschallt, macht das Schiff im Hafen Halt, ladet man die Schiffer alle gastlich ein zur Fürstenhalle, als das reiche Mahl geendet, sich der Fürst zum Schiffherrn wendet, fragt nach Herkunft, Reiseziel, tut noch anderer Fragen viel. Und er hört zur Antwort sagen: Weit hat uns das Meer verschlagen, haben alle Welt durchwandelt, Silber, Gold und Stahl verhandelt. Jetzt zur Heimkehr ist es Zeit, denn uns führt der Weg noch weit nach dem Inselland Bujan, in das Reich des Zaren Sultan. Sprach der Fürst: Ein guter Stern führe euch, ihr lieber Herrn, durch den weiten Ozean zum berühmten Zar Sultan. Seid ihr glücklich heimgefahren, grüßt von mir dem mächtigen Zaren. Schifften sich die Gäste ein, ging der Fürst zum Meer allein. Sie durch die blauen Wogen kommt der weise Schwan gezogen. Spricht der Fürst: Mich zieht mein Sinn wiederum zu Ferne hin. Wieder ließ der Schwan die Wellen an dem Fürstenhof aufschnellen, der ins Meer bis übers Ohr kommt und als Wespe dann hervorkommt. Und die Wespe summt und streicht, hat das Schifflein bald erreicht, sucht in einer Spalte dort einen sichern Zufluchtsort. Lustig pfeift und weht der Wind, und das Schifflein fliegt geschwind nach dem Inselland Bujan, nach dem Reich des Zaren Sultan, und das heiße sehnte Land taucht empor am Himmelsrand. Schon am Ufer sind die Gäste, Zar Sultan lädt sie zum Feste, und es fliegt die Wespe klein ihnen nach ins Schloss hinein. Auf dem goldenen Herrschenthrone sitzt Sultan mit goldener Krone, finster seine Augen blitzen, Weberin und Köchin sitzen ihm zu Füßen und als dritte Barbariche in der Mitte. Unvieräugig wie sie waren, sehen die Dreie auf den Zaren, der alsbald das Wort genommen: Liebe Gäste, seid willkommen, sagt mir doch, wo kommt ihr her, wart ihr lange auf dem Meer, und jenseits des Meeres, wie war es? Saht ihr dort viel Wunderbares? Haben alle Welt umfahren, jenseits auch der Meeresflut, ist es schön und lebt sich gut. Doch das größte Wunder sahen wir im blauen Ozean. Eine Insel steigt dort auf, eine Stadt dehnt sich darauf.
Meereswellen stürmen, toben, wälzen, schäumen sich nach oben, auf den nackten, öden Strand, überschwemmen rings das Land. Plötzlich flammend wie Gewitter springen 33 Ritter aus der Flut in blankem Stahl, junge Riesen allzumal, hochgemut vom stolzer Schöne, auserwählte Heldensöhne, ein gewaltiger Reckenchor. Und es führt sie Tschernamor, täglich zu bestimmter Stunde steigen sie vom Meeresgrunde, auf die stolze Stadt zu wahren und zu schützen vor Gefahren. Keine Wächterschar gleich diesen, außer Kornen Heldenriesen. In der Stadt auf goldenem Thron herrscht der mächtige Fürst Gwydion, der uns auftrug, als wir gingen, seine Grüße dir zu bringen. Staunend sprach der mächtige Zar zu den Schiffern: Ist das wahr? Willig lass mich Gott am Leben mich zu Fürsten selbst begeben. Weberin und Köchin wagen dieses Mal kein Wort zu sagen. Mit verschnitztem Angesicht lächelnd Barbaricha spricht. Ob es falsch ist oder wahr, doch was ist da wunderbar? Das sind Waffen und die Wehre, Menschen steigen aus dem Meere. Besser als von solchem Helden will ich dir ein Wunder melden. Lebt ein Zarentöchterlein über Meer so schön und fein, dass sie tags das Licht verdunkelt, nächtens wie die Sonne funkelt, glänzt ein Mond in ihrem Haar, auf den Stirn ein Sternklein klar, majestätisch ist die Frau, schreitet stolz gleich einem Pfau, und ihr Stimmchen klingt so hell, wie im Wald ein Rieselquell, solche Wunder mehr wie meine, gibt es sonst auf Erden keine. Und die Gäste schweigen still, da sich niemand zanken will. Zar Sultan erstaunte höchlich, dass ein solches Wunder möglich. Fürst Gwydion war ungehalten, doch es jammert in der Alten. Mit Gebrumm und mit Gesumm fliegt er lang um sie herum, fliegt ihr mitten auf die Nase, stich sie eine große Blase, schwoll empor und alles schrie: Fangt die Wespe, tötet sie, warte du, wir wollen dich. Doch Gwydion im Nu entwich durch das Fensterflock hinaus übers blaue Meer nach Haus. Und am Meeresstrande wieder geht er spähend auf und nieder. Sieh, durch die dunklen Wogen kommt der weiße Schwan gezogen. Sei gegrüßt, mein Fürst, warum wandelst du so trüb und stumm? Sprich, was ist dir angetan? So den Fürsten fragt den Schwan. Und der Fürst zur Antwort sagt: Höre, was mein Herz zernagt. Alle Menschen freien ich sehe, dass nur ich noch ledig gehe. Wen hast du dir denn erkoren? Fragt der Schwan. Mir kam zu Ohren, dass ein Zarentöchterlein lebt so wunderschön und fein, dass sie tags das Licht verdunkelt, nächtens wie die Sonne funkelt, glänzt ein Mond in ihrem Haar, auf der Stirn ein Sternlein klar, majestätisch ist die Frau, schreitet stolz gleich einem Pfau, und ihr Stimmchen tönt so hell, wie im Wald ein Rieselquell. Aber ist es wahr auch, sage? Voller Angst stellt er die Frage. Sinnend schweigt der weiße Schwan, und dann hebt er also an. Er stand, hat schwere Pflicht, eine Gattin kann man nicht von der Hand wie Handschuh streifen und nach einer anderen greifen. Drum erwäg es erst vernünftig, dass du nicht bereust künftig. Möge Gott mein Zeuge sein, dass es Zeit für mich zu freien, sprach der Fürst, schon Rat geflogen, habe ich alles wohl erwogen, und so stark treibt mich mein Sinn zu der Zarentochter hin.
sie zu sehen zu Füße gerne, ging ich bis zur weitsten Ferne, seufzt der Schwan tief auf und spricht, weit zu gehen brauchst du nicht, sieh, dein Schicksal ist dir nah, bin die Zarin-Tochter, ja, sprach's und schwang sich aus den Wogen, kam zum Uferland geflogen, ins Gebüsch sank er geschwind und erschien als Zarenkind, glänzt ein Mond in ihrem Haar, an der Stirn ein Sternlein klar, majestätisch ist die Frau, stolz geht sie gleich wie ein Pfau, und ihr Stimmchen klingt so hell, wie im Wald ein Rieselquell, Fürst Gwydion in Wonne schaut, seine königliche Braut, küsst sie und mit frohem Sinn führt er sie zur Mutter hin, der zu Füßen singt der Sohn, spricht in flehentlichem Ton, Mütterchen, der Wunsch mich quälte, dass ich mir ein Weib erwählte, diese hab ich nun gemint, mir zum Weib und dir zum Kind, lebend kamt sie mir entgegen, und nichts fehlt uns als dein Segen. Und gerührte Mutter stand, nahm ein heiligen Bild zur Hand, ein geweihtes, wunderbares, hielt es übers Haupt des Paares, weinte, schluchzte laut vor Freude, segnete die Kinder beide, was in Liebe sich gefunden, ward in Liebe bald verbunden, und sie lebten wohlgemut, wartend auf die junge Brut. Weht ein Wind vom Meere her, treibt ein Schifflein auf dem Meer, das die Segel ausgebreitet, leicht und schnell die Flut durchgleitet. Zu der steilen Insel schwimmt es, seinen Lauf zum Hafen nimmt es. Als der Schuss vom Wal erschallt, macht das Schiff im Hafen Halt. Ladet man die Schiffer alle gastlich ein zur Fürstenhalle. Als das reiche Mahl geendet, sich der Fürst zum Schiffern wendet. Fragt nach Herkunft, Reiseziel, stellt noch anderer Fragen viel. Und er hört zur Antwort sagen, weit hat uns das Meer verschlagen, haben alle Welt durchfahren, handelt mit verbotenen Waren, jetzt zu Heimkehr ist es Zeit, denn uns führt der Weg noch weit, nach dem Inselland Bujan, in das Reich des Zaren Saltan. Sprach der Fürst, ein guter Stern, führe euch, ihr lieber Herrn, durch den weiten Ozean zum berühmten Zar Saltan. Seid ihr glücklich heimgefahren, grüßt von mir den mächtigen Zaren und erinnert ihn zu kommen, wie er oft sich vorgenommen. Und das Schifflein zog hinaus, doch der Fürst blieb heut zu Haus. Lustig pfeift und weht der Wind, und das Schifflein fliegt geschwind nach dem Inselland Bujan, nach dem Reich des Zaren Saltan. Und das heiße sehnte Land taucht empor am Himmelsrand. Schon am Ufer sind die Gäste, Zar Saltan lädt sie zum Feste. Auf dem goldenen Herrschenthrone sitzt Saltan mit goldener Krone, finster seine Augen blitzen, Weberin und Köchin sitzen, ihm zu Füßen und als dritter Barbariche in der Mitte. Unvieräugig wie sie waren, sahen die Dreie auf zum Zaren, der alsbald das Wort genommen. Liebe Gäste, seid willkommen, sagt mir doch, wo kommt ihr her, wart ihr lange auf dem Meer? Und jenseits des Meeres, wie war es? Saht ihr dort viel Wunderbares? Solche Antwort ward den Zaren, haben alle Welt umfahren. Jenseits auch der Meeresflut, ist es schön und lebt sich gut. Doch die größten Wunder sahen wir im blauen Ozean. Eine Insel steigt dort auf, eine Stadt dehnt sich darauf, stolz gebaut mit Türmen, Zinnen, goldene Kuppeln blitzen drinnen. Vor dem Schloss auf weitem Raum steht ein hoher Tannenbaum. Im kristallen Häuschen drunter sitzt ein Eichhorn zahm und munter. Und dies Eichhorn singt und knackt Nüsse zu des Liedchens Takt. Nüsse gar nicht zu bezahlen, ganz von Golde sind die Schalen. Jeder Kern ist ein Smaragd, treulich wird das Tier bewacht. Noch von Wundern kann ich sagen, hoch im Meer die Wellen schlagen, brausen, zischen, stürmen, toben, wälzen, schäumen sich nach oben, auf den nackten, öden Strand, überschwemmen rings das Land,
Plötzlich flammend wie Gewitter springen 33 Ritter aus der Flut in blankem Stahl, junge Riesen allzumal, Hochgemut von stolzer Schöne, auserwählte Heldensöhne, ein gewaltiger Reckenchor, und es führt sie Tschernamor, keine Kriegenschar gleich diesen, auserkornen Heldenriesen. Und der Herrscher jener Stadt solch ein schönes Frauen hat, dass sie tags das Licht verdunkelt, nächtens wie die Sonne funkelt, glänzt sein Mund in ihrem Haar, an der Stirn ein Sternlein klar, in dem goldenen Palaste lud uns Fürst Gwydon zu Gaste und befahl uns, als wir gingen, seine Grüße dir zu bringen, dich zu mahnen, bald zu kommen, wie du oft dir vorgenommen. Neu erwacht des Zars Gelüsten, eilig lässt er Schiffe rüsten, Weberin und Köchin sinnen, zu verhindern das Beginnen. Mit der Base Barbariche denken sie an neue Schliche, doch Sultan will sie nicht hören, wollt ihr mich schon wieder stören? Bin ich Zar noch, bin ich Kind, rüstet euch zur Fahrt geschwind, heut noch fahr ich, und er machte so die Tür zu, dass es krachte. Sitzt am Fenster Fürst Gwydon, blickt in Schweigen lange schon, nieder auf das blaue Meer, trübt kein Sturm die Fläche mehr, und es späht der Fürst und sieht, fern dort eine Flotte zieht, durch den blauen Ozean, schwimmt das Schiff des Zahn Sultan, Fürst Gwydon mit einem Satze, springt in Freuden auf vom Platze, springt hinunter von den Stufen, Mutter und Gemahl zu rufen. Seht des Vaters Schiff, dort schwimmt es, seinen Weg zum Hafen nimmt es, kommt der Stadt der Flotte nah, Fürst Gwydon durch Fernrohr sah, sieht er seinen Vater stehen, vom Verdeck durch Fernrohr sehen, auch das böse Schwesterpaar und die Base mit ihm war, alle drei in Staunen stehen und das fremde Land besehen, plötzlich von Kanonen dröhnt es und von Glockenläuten tönt es, Fürst Gwydon kommt selbst gegangen, um den Zaren zu empfangen, samt den Frauen, die ihn begleiten, feierlichen Zuges schreiten, freudevollen Angesichts, sie zur Stadt, Gwydon sagt nichts. Nach dem goldenen Palaste führt er allesamt zu Gaste, sieht vor des Palastes Gitter stehen 33 Ritter, riesenhaft von Wuchs verwegen, außer Korne stolze Degen, ein gewaltiger Reckenchor, und es führt sie Tschernamor, kommt der Zar zum Hofers Raum, unterm hohen Tannenbaum sitzt das Eichhorn, singt und knackt Nüsse zu des Liedchens Takt, goldene Nüsse, drinde Kerne, Edelsteine nah und ferne, liegen auf dem Hof die Schalen, und von eitel Golde strahlen, aber starr die Gäste stehen, wie sie jetzt die Fürsten sehen, glänzt ein Mond in ihrem Haar, an der Stirn ein Sternlein klar, stolz geht sie, gleich wie ein Pfau, führt am Arme eine Frau, ist es Wahrheit, ist es Wahn, ruft in Staunen Zar Sultan. Als er seine Zaren sieht, die er schluchzend an sich zieht, nun erkannt er auch Gwydon, herzte, küsste seinen Sohn, und das schöne Weib nicht minder, fröhlich führten ihn die Kinder, nun zu Tische in den Saal, hei, gab das ein frohes Mahl. Doch die bösen Schwestern schlichen sich hinweg mit Barbarichen, suchten schnell sich zu verstecken, kaum noch kann man sie entdecken, und sie beichten voller Reue ihre Untat nach der Reihe. Doch der Zar, der Wohlgemut, schickt sie heim mit Hab und Gut. Thank you.
Der Tag verging und halb betrunken ist Sultan ins Bett gesunken. Ich war dort, trank Met und Bier, nass ward nur der Schnauzbart mir.